haben wir? So knapp Viertel vor 2. Warte mal, welchen Tag? Samstag, 18.06. Und damit herzlich willkommen hier zurück auf meinem Kanal Jan YT1. Hier werden ja jede Woche ein Video kommen. Deswegen seid jeden Tag, deswegen seid jeden Samstag einmal in der Woche auf diesem Kanal dabei. Heute möchte ich mit euch diesen Schleim öffnen. So Leute, wir sind jetzt hier mal wieder am guten alten Setup. Hier liegt meine Katze. An meiner Fußlehne liegt meine Katze. Perfekt. Ja, ich stelle dich mal wieder ab. Und zwar habe ich schon so einen Schleim. Ich habe den Schleim nochmal, aber der ist leider schon so abgenutzt, weil ich ihn schon so oft gesqueezed habe. Ja, dann öffnen wir den Schleim jetzt auch. Einmal so drumherum müssen wir gehen. Ich glaube... Wartet. Ich lege das einfach direkt hier nochmal, damit ich gleich nicht wieder Müll rumliegen habe. Einfach... Ja, ich hab's gerade. So sieht er jetzt aus. Dann lege ich das auch noch schnell im Müll. Das bleibt an meiner Hand hängen. Ja, so sieht er jetzt von ganz nah aus. Und Leute, ich mache die Kamera runter. Zack. So, meine Katze will raus. Oh. So. So Leute. Sollen wir den... Oh ja. Oh ja, erstmal rausholen, Leute. Oh, ist der fluffy. Oh, Leute, ist der fluffy. Oh, das ist so ein geiler Schleim, Leute. Ich bin so ehrlich mit euch. Oh, oh ja. Oh ja. Das ist doch mal geil. Zack. Ja, wir packen den jetzt wieder ein. So, ich mache ihn so ein bisschen runter, damit der auch gut da reinpasst. Zack. Zack. Dann tue ich euch wieder nach oben. Leute, ich muss euch jetzt noch mal was erzählen. Und zwar existiert mein neuer Roblox-Account jetzt. Also ich meine mein neuer YouTube-Kanal, wo nur Roblox und Brawl Stars drauf kommt. Aber meistens Zeit nur Roblox. Der heißt Jan HD. Ja, ich hoffe man findet ihn schon. Dort kommt jeden Tag ein Video. Das war's dann auch schon mit diesem heutigen Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst ein Like da. Diesen Schleim gibt es übrigens beim Action zu kaufen. Lasst ein Like und aber dann sehen wir uns nächste Woche Samstag wieder. Haut rein. Ciao, ciao.